Eine weitere Woche, ein weiterer Wochenrückblick mit feinsten News aus der Motorradwelt auf motorradonline.de. Ich bin aufgeregt. Der Wankelmotor, also ein Rotationskolbenmotor mit einem Kreiskolben, benannt nach seinem Erfinder Felix Wankel, war schon immer ein faszinierendes Konzept. Leider hat sich diese Motorbauweise nie durchgesetzt. Thema niedrige Verdichtung, bedingt niedrigen Wirkungsgrad. Das ist allerdings den Motorenbauer von Toyan völlig wurscht und die haben den wohl kleinsten Wankel der Welt überhaupt gebaut. 2,4 Kubik erbringen 0,72 PS bei knapp 15.000 Touren. Maximal dreht der Minimotor gut 30.000 Touren, wiegt nur 415 Gramm, kostet 600 Dollar und eingesetzt wird dieser kleine Exot im Modellbau. Für das Modelljahr 2023 tut sich einiges bei Triumphs Modern Classics. Kein Wankelmotor, dafür neue Namen. Die Street Twin tauscht das Street gegen Speed und die Street Scrampler verliert das Street komplett. Beide bekommen jeweils den Hubraum angehängt, also die Street Twin heißt jetzt Speed Twin 900, die Scrampler heißt Scrampler 900 und das soll die familiäre Verwandtschaft zu den größeren Modellen, der Speed Twin 1200 und der Scrampler 1200 nahe legen. Verwirrt? Ich auch. Exklusiv liegen Motorrad-Online.de Erlkönig-Bilder einer Yamaha Tracer 9 GT vor, die ganz offensichtlich ein Radarsystem in der Front hat. Damit wird Yamahas Spitzentourer wohl für 2023 einen Abstandstempomaten bekommen. Passend dazu zeigen die Bilder des Erlkönigs auch ein neues TFT-Cockpit und da die Maschine komplett ungetan fährt, dürfte die Tracer 9 GT Mitradar ja schon sehr bald präsentiert werden. Und zum Abschluss noch ein bisschen Heavy Metal. Der Workhorse Speedshop aus Belgien hat sich der BMW R18 angenommen und wohl eines der schönsten Custombikes auf Basis des Big Boxers auf die größeren und breiteren Schweichenräder gestellt. Das Wort Stealthbobber kommt einem in den Sinn und ich bin hoch erfreut über diesen Umbau. Das war schon wieder der Wochenrückblick von Motorrad-Online.de und zum Schluss noch der T-Shirt-Spruch vom Onkel Du bist nie zum All zu fahren, du wirst nur All, wenn du aufhörst damit. Bis bald, au revoir und ciao. Bis bald, au revoir.